Jo, was? Stand da vorne Ashley Tisdale? Was, wo? Starring by Ashley Tisdale. Ach so, ja, möglich. Die haben immer Stars dabei. Die Frau ist auch Ehre, Alter. Die Frau ist geil, ey. Die war bei Wenn, Hotel Zack and Cody. Wenn, dann will ich sie spielen. Alles klar, Mann. Aber das können wir teilweise nicht auswählen. Ja, ich weiß. Oh, Rachel King, CIA Field Officer. Und wir befinden uns im Irak, also ich habe da gar nicht mal so falsch gelegen mit meiner Das könnte unser Vermutung letztes von Mal sein. Ortschaft her. Ein Ereignis am Checkpoint. Ich dachte, das war's. Die letzten Wochen, du hast mir gut getan. Wer weiß, wo ich ohne dich wäre. Ey, Bruder, wir sagen uns auch nicht, wie wir entscheiden, okay? Alles klar, alles klar. Einfach auf Gefühl. Natürlich, Mann. 5 Minuten. Das ist deine persönliche Wahl. Ich muss nichts davon wissen. Ich Ehemann? sehe dann das Ergebnis. Solltest du es ihm nicht mal sagen? Zeigt mir Ashley. Los, zieh dich wieder an. Ich glaube, das ist sie. Erzählst du es ihm jetzt oder nicht? Du und Okay. Eric seid seit einem Jahr getrennt. Was da auch war, es muss vorbei sein. Ehrlich. Oh. Es ist einfach kein Ich guter bin Zeitpunkt. sie, Bro. Es ist nie ein guter Zeitpunkt. Er ist Bald. Ashley Tisdale und ich Versprochen. bekomme wieder irgend so einen Schwanz. Bald. Immerhin, du darfst mich knutschen, Bruder. Geil. Auf zur Besprechung. Shit. Okay. Ach so. Ja gut, ich glaube, wir müssen uns schon wieder muten. Dann bis gleich, Bruder. Bis gleich, Brudi. So, Leute. Ja, wir sind jetzt da Hotel Tittenmaus und ich untersuche erstmal, was wir da rein haben. Also, nein, wisst ihr was? Leg's wieder an. Leg's an. Leg's an. So, erstmal redet man. Also, ich hab gedacht, Pest, meint ihr wirklich Pest? So, ihr wisst schon, da damals so ganz, ganz viele Millionen Tote gegeben und so durch Pest, schwarze Tod und so. Ich hab gedacht, es geht jetzt ein bisschen um das, was der von Pest gelabert hat, aber ich denke jetzt eher, die meinen mit Pest irgendwie Monster, wie sie mir halt da die schönen, hübschen Händchen gesehen haben. Und, ja, also, keine Ahnung. Meine Brain ist gecrackt, diese. Alter, ich bin so hyped, Mann. Ich will wissen, wie's weitergeht. Ich will alles wissen über das Spiel. Oh, meine Fresse. Guck mal! Ja, da sieht man jetzt eindeutig. Ashley Tisdale. Und ich bin wohl verheiratet und ich habe Discord-Nachricht bekommen. Budum. So, Rachel und Eric. Okay, also. Ich bin verheiratet, oder bis gsi, weil da das Lied dort verpackt, so, also da im Karton drin. Und ich habe grad mit Bruder Toni rumgemacht und ja, also entweder betrügt Ashley da ihren Mann oder der ist aus irgendeinem Grund nicht so verlaufen wie geplant. So, gut. Ja, schau, da haben wir den Ehering. Na, weggehen. Nein, also sorry, aber mit dem Toni rumgemacht, also nein. Ich bleib am Toni treu. Toni, Liebe! Ja, untersuchen. Ah ja, nein, das ist ja das gewesen, genau. Lel. Okay, jetzt haben wir da noch Sachen zum Anschauen. Alter, ich bin so hyped, Mann. Ah, das wird geil! Ich freue mich darauf zu erschrecken. Your willingness Oh, to face danger George for your country, Doppel for U. each other, Bush. made this day possible. Because of you, our nation is more secure. Because of you, the tyrant has fallen and Iraq is free. Yeah, jetzt mal Fernsehen schauen. TV, immer gut. No, nicht weglegen, nee, schalt um, RTL, komm. Okay, was haben wir da noch? Ey. No, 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 ich will lesen, no, fick dich, fick dich. Nein, ey! Was ist? Ey, Bitch, geh zurück, ich will... Sag dem Colonel, ich bin gleich da. Aber... Mann, jetzt habe ich das Classified-Ding nicht können lassen. Ficke, Mann. Okay, das ist ihre Base. Nice. Colonel King. Ha. Ashley. King. Oh, Baby. Bist du auch dort gerade in dem Raum, Bruder? Ja, ich rede gerade mit so einem Typen da, so... Eric, das ist mein Team. So mit Wenn du sie Sonnenbrille. briefen willst, Ja, das bin klärst ich, du das Bruder. mit mir. Du bist der. Ja, Ups. okay. Du bist eine Frau. Ich dachte, Das ist du jetzt bist mein der Team. Schwarze. Was redest Nein. du da? Ich habe direkten Befehl Ich bin der von CENTCOM, Coole. die Taskforce zu übernehmen. Mit dem Toni rumgemacht. Also, nein. Ich blieb am Toni treu. Toni, Liebe. Ist ja, das dein Ernst? ouch. Natürlich, du kennst mich doch. Lieutenant Kolchak, Das ist von Soc Central. Jo. Sie bestätigen, Ich bin deine dass Frau. Colonel King das Kommando übernimmt. Wollen wir kurz in den anderen Raum? Brauche Netzwerkzugang. Aber du hast etwas dicke Backen, Bruder. Ich glaube, die letzte Nacht, Wer die... ist das? Das ist Dr. Stokes. Ja. Ich habe alle Freigaben erteilt. Da hast du ein bisschen... Aber natürlich. Bruder, ich glaube, wir sollten nachher kurz reden. Okay, können wir gerne machen. Okay. Gut, jetzt weiß ich auch Bescheid. Dr. Stokes, bereiten Sie die Präsentation vor. Wer ist Hast du was jetzt die gefunden? Stokes-Fotze? Stokes müsste die mit dem Nasenpiercing sein. Ah. Du bist jetzt Rachel. Jetzt bist du wieder jemand anderes. Was zur Hölle? Ist das moderne Kreuz? Melvin! Das sind Bilder aus dem streng geheimen Kalos-Programm. Und das soll mir irgendwas sagen? Ein thermisches Satellitensystem, das ich protegiert habe. Oh, beeindruckend. Dann protegieren Sie. Benehmen Sie sich immer so, Corporal. Die Jungs wollen nur eine Pause, Sir. Nichts für ungut. Nun gut. Satellitenaufnahmen des Kriegsgebiets haben eine Art unterirdische Lagerstätte gezeigt. Ich vermute stark, dass Saddams chemische Waffen hier versteckt sind. Aber das muss natürlich noch näher untersucht werden. Wir haben dich, du Hundesohn. CENTCOM hat grünes Licht für den Zugriff und die Beschlagnahmung aller Waffen gegeben. Wir jagen Die Saddam. Kampfhandlungen sind vorbei, aber überall sind Aufständische der republikanischen Garde. Sie könnten die Waffen jederzeit einsetzen. Es ist Eile geboten. Die Army nimmt uns in ihren Helis mit. Bei Ankunft führt Lieutenant Kolchak den Sturm auf das Lager an. Wir sichern es und führen die Waffeninspektion durch. Aufgepasst! Es gab einen Führungswechsel, aber das hat am Wert von Rachels Missionsverständnis und Ortskunde nichts geändert. Sie fliegt mit uns und wird so respektvoll behandelt wie zuvor. Gibt es Fragen? Worauf warten wir noch? Bereit! Das ist Stammesland da draußen, Colonel. Machen Sie sich nichts vor. Das sind Wilde. Bekommen wir Luftunterstützung? Nein. Zu viele Vögel lassen uns auffliegen. Schnell rein, schnell wieder raus. Das hat deine Mama auch zu mir gesagt. Hey, Vorsicht, Junge. Hätte ich nicht schnell rausgezogen, hätte ich jetzt deinen Pass. Okay, das reicht, Mervyn. Sir, was meinen Sie? Oh, geil. Wir regeln das schon. Geht's schief, ziehe ich die Reißleine und wir hauen ab. Bei allem Respekt, aber ich halte das für falsch. Bei allem Respekt, Lieutenant Kolchak, das entscheiden nicht Sie. Unsere Vögel fliegen unter dem Radar. Das Lager ist im Sagrosgebirge. Wir haben ausreichend Deckung. Wir halten uns bis zur Sicherung bedeckt. Wieso Melden wir uns mag binnen mich Nick 24 jetzt Stunden nicht? zurück. Startet Centcom Weiß ich eine nicht. Rettungsmission. Jason mag mich auch In der nicht. Zeit kann eine Menge passieren. Jetzt sei kein Weichei. Ich meine ja nur. Deswegen führen wir Krieg. Wer ist Deswegen eigentlich stehen wir scheiß jeden Nick? Morgen wieder auf. Weiß ich Denkt nicht. daran, Ladies und Gentlemen. So halten wir Saddam vom Einsatz dieser Waffen ab. Wir fliegen Ich in glaube, einer der. Stunde. Ah, das ist möglich. In einer Stunde Clarice, können wir noch schön Helfen machen. Sie mir mit den Geräten. Bin dabei. Ich weiß nicht. Hier stimmt was nicht. Doch, alles Ich gut. habe so ein komisches Kribbeln im Nacken. Süßer. Massage wird das schon wieder richten, oder? Ich mein's ernst. Ich hab da ein mieses Gefühl. Das kommt davon, wenn du zu viel mit Eric rumhängst. Können Sie irgendwas tun? Ich lade die neuen Satellitendaten runter. Offenbar brauchen sie kurz Zeit allein. Danke, Clarice. Ich schwör, mein Char sieht richtig so arrogant aus, Alter. Oh, ja gut, Bro. Eric, Entscheide, wie du willst, Warte. wir müssen reden. Ich will dir etwas sagen. Hör zu. Okay. Deine Operation zu übernehmen war nicht mein... Darum geht's nicht. Wir haben uns sehr lange nicht mehr gesehen. Nee, ja. Eric, Lass mich bitte ausreden. Nee. Es gab keinen Tag, an dem ich dich nicht vermisst habe. Ich wollte dich immer bei mir haben. Ich habe dich so vermisst, Rach. es geht hier nicht um uns, Eric. Doch! Ich will einfach, dass es wieder so wird wie früher. Was wir hatten, es lief nicht so toll zwischen uns. Wir haben viel erlebt. Viel Schlimmeres. Okay. Bitte, Eric. Wir reden, wenn wir Zeit haben. Ja, gut. Aber nicht hier Öffne deinen Mund. und nicht so. Du trägst deinen Ehering nicht. Ja, sorry, genau, darüber wollte ich reden. Vorsichtig damit. Sorry. Drecksau. Ich dachte, das wärst du! Ich war doch voll süß und Wir romantisch, suchen damit nach Bruder. Sprengstoff. Ich auch. Nein. Wie lange noch für den Download, Clarice? Ich brauche ihn schnell. Sind 5 Minuten schnell genug für Sie? Download läuft noch. Gut, ich prüfe mal die Satellitenkarte. Nicht die beste Bandbreite. Es wird schon reichen. Können Sie das unterzeichnen? Ha? Die Ausrüstungsfreigabe. Bitte. Nein. Oh, klar. Prüft die Geräte. Und zwar doppelt. Ja, verstanden. Ich mach bald Schluss. Bro, wir sind im, ich kann mich bewegen. Du auch? Jo. Ah, okay, dann können wir ja noch zusammenbleiben. Okay, gut. Also, jetzt hör mal zu. Wegen Ehering und so. Also, guck mal. Der Typ hier, der da, der hier, Ja. der war vorhin bei mir und ja, wir haben da irgendwie ein bisschen rumgemacht und so und ich dachte halt, dass das wärst du, so, das war noch bevor ich mich gemutet habe und so, das und nachher war das so ein Ehering und da stand so weggehen oder anziehen und ich dachte so, ja nein, komm, scheinbar ist die Ehe ja nicht gut gelaufen und so und ja, ich lass den jetzt einfach mal weg, hä, ne, ja, ich bleib meinem Toni treu. Tja, stellt sich raus, ich war dir doch nicht so treu. Du bist mir fremdgegangen mit diesem Wichser da vorne? Bruder, aber... Ich muss den Wichser mir anschauen. Warten Sie, warte. Bleib da stehen! Du Hurensohn. Ich werde dich umbringen. Es war der hier. Ach so. Dich werde ich trotzdem umbringen. Mit Nick? Ja, genau, Nick. Nick war das. Nick hat was mit deiner Frau. Wir werden darüber reden, wenn dieser verfickte Einsatz vorbei ist. Dein Arsch gehört mir, Süße. Ich habe einen Buttplug gefunden. Okay. Ich gehe jetzt weiter arbeiten. Und lenk mich ein bisschen ab. Bro. Was? Bro. Wow, ich habe ein Dokument gefunden hier. Phosphorgranaten? Sind nicht. Ich hab gerade einen Backblatt einen runtergeholt. Wie funktionieren die? Standard 40 mm Phosphorpatrone. Zur Zielmarkierung, Verneblung oder um Zimmer zu räumen. Wirkt klein, aber produziert eine Menge Rauch und brennt wie Hölle. Danke für die Nachhilfe. Prüfen wir alles nochmal. So. Nein, das okay, er hat diesen Fickblick rübergegeben, oder was? Typisch Bürokrat. Ja, Bruder, der hat einfach gefickblickt. Geblickfickt. So. Ich weiß nicht, wie später meine Entscheidung sein wird, wenn ich diesen Wichser über sein Leben entscheide. Tja, sein Problem, dass jetzt ein Bruder von dir seinen Fickschnitzel spielt, Alter. Okay. So, also, hier ist der Plan, um Saddam zu ficken. Alles klar, sind die nicht einfach mit einem Helikopter reingeflogen? Einfach so von oben. Ja gut, muss ja nicht wahrheitsgetreu sein, weil nur so. Ah nein, das war ja bei Bin Laden. Ja, das war bei Bin Laden. Ich wollte gerade sagen, mein Spiel bleibt hängen, ich kann die Zeitschrift nicht nehmen. Was kann ich hier denn noch machen? Oh, es geht immer so schnell. Wir haben einfach zu viel diskutiert über unsere Beziehung. Unsere Beziehung ist eben wichtig. Ah, Nick, du kleiner Drecksau. Was? Du willst mich was fragen? Das kann ich dir genau ansehen. Was hältst du von ihm? Ich nehme an, du meinst unseren neuen CO? Ich werde dich ficken. Hat richtig Rückgrat und zeigt es uns auch. Aber muss ja nichts Schlechtes sein. Im Gegenteil. Wohl eher einen Stock im Arsch. Glaub mir, wo wir hingehen, brauchen wir einen, der alles im Griff hat. Ach so. Dachte, er sagt was anderes. Wo wir hingehen, da brauchen wir einen Stock im Arsch. Salim. Guck mal, ein Geschenk. Ist das für mich? Ich habe einfach keinen Fuß. Hm. Bei mir hast du beide Füße. Zane! Einer geht! Siehst du Salim? Zane? Nee. Okay, bis nachher. So, okay, finde Zane. Durchsuche Zanes Zimmer. Warte nur kurz, wie heißt du? Keine Ahnung, Bruder. Da stand nur, dass du Salim bist. Ach so. Aber du bist auch in einem Flugzeug, oder? Nein. Ah, okay. Okay, bis nachher. Jo. So. Oh. Achso, ich muss das festhängen. So, was ist das? Studienplatz an der Highgate University im Studiengang Mythologie. Oh. Für das akademische Jahr 2004. Wurde angenommen. Oh, yeah. Ah, am Zane. Ah, okay. Der Zane ist der, wo ich suche. Ha? Okay. Mhm. Ja, alles klar. Läuft, läuft. Nice. Ja, Respekt. Hat was in der Birne dieser Zane, hat er. So. Aha. Scheiße. Okay. Interessantes Foto. Luft zu wedeln, ich bisschen wagen. So. Ja, nice Bude, Mann. Okay. Hm. Das ist schon das Geschenk. كويس أوي. Okay. زين؟ Einfach schmutzige Socken. Eklig. يا ربي يا زين تاني اهبل. Okay. Was ist das? الو انا سليم. سليم جاركم ابو زين. آه. ايوه رجعت. هو زين مع هو زين مع ابنك طارق. ايوه طارق، هما مع بعض راحوا ياكلوا بقى ساعة. كله بخير؟ لا لا كله تمام. اصل كان عيد ميلاده وانا جبت له هديه. لما يرجع ابعتهولي حالا. ما اقدرش اقول امتى، انت عارف الولاد. اي وقت ابعتهولي لو سمحت. طبعا. Wie er auf nicht tut, Mann. Wenn der Kleine heimkommt, dann geht's auf den Arsch, Mann, ey. Bam, bam. Und stillen, gib dir still. اهلا. يا مناسب لازم نتحرك على طول. Ach komm on, ich muss meinen Sohn verprügeln. Was ist da los? العدو جاي علينا دلوقتي. Oh. العدو يا فندم، الحرب خلصت خلاص وخسرنا. لا ده كلام فارغ، محدش اتسلم. العدو جاي ودي ارضنا واحنا لازم نتعرب ليها. شايفينهم؟ مطلوب تأكيد. يلا شوف جايين علينا. بقول لك احنا محتاجين كل راجل في مكانه لحسن طايرتهم توصل عندنا. Nein, nein, Soldat. تمام يا فندم. Verstanden. هرجع البيت قريب. Und dann geht's auf die Fresse, du kleiner Wichser. دي آخر مهمة. So, das letzte Mal, komm. طايرين على الواطي بره بدرة. احنا بنتبعهم دلوقتي. ما يغيبوش على العين. كابتن بص هناك. هليكوبتر. يعني سحن الخنازير بيطيروا. دول هيهبطوا. حضروا نفسكم يا رجاله. Ach so. الكلاب دي مش عاملين حساب لحد. Ja, Mann. Respektlose Arschlöcher, ey. Ungläubige Bastarde. Alle ausrotten. قدار مش هنقدر عليهم. لو نعمل مشكلة هنا من المكان هيدونا جايزة لجدعتنا. أنا قلقان يا دار، هما كتير. لو ابنك أهم حاجة عندك حارب عشانه. Bin bereit, جاهز يا فندم. خد، خلي عينك عليه. مش زي أي جندي شرطي. فقط هو الخاص هنا. أنت تعرف تتصرف إزاي؟ Okay. Es ist interessant, gerade den Toni auszusperren, Mann. So, dort dürfte irgendwo der Toni sein, ja? Ah. Ja, lol. Das ist eine gute Frage, Mann. Drecksack. Da war was. أنا مش فاهم هما هناك ليه. تمام. دوروا على مخبأ صدام. وأنت تفتكر صدام هناك؟ لا. خمسين. الراعيين دول عارفين مكانه. Bruder, nein. Nein, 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 nein. دول رجالتنا هناك. ولو. أنت بتتكلم بجد؟ الوقت مناسب نفاجئهم. أنا بأمرك تضرب يا ملازم. ده انتحار. احنا فقدنا المفاجأة. أيوه بس يا كابتن. أنا اديتك أمر يا ملازم. اضرب. Leute, was soll ich machen? اضرب. Nein. Nein, ich mach's nicht. مش هقدر. ده مش صح. Was ist, wenn dort der Toni drin ist? مش زي كده، مش دلوقتي. لو حاربنا دلوقتي كلنا هنموت. احنا في حرب. الوطن رايحة في داهية تحت عينينا. انت دخلت الجيش ليه لو انت خايف تمسك سلاح؟ Nein. Bist du gerade im Heli? Nein, Bruder. Glück gehabt. Okay, jetzt wurde der abgeschossen oder was? Oder? Jo. Ist bei dir gerade Krieg? Jo. Ah, okay. Allahu Akbar, Bruder! Arschlöcher! Es ist interessant, wenn es schneller ist als der andere, dann kann man einiges verpassen eigentlich, ne? Ja, Mann. Ich war noch nicht mal fertig mit Verhör. Ziele identifiziert. Leite Angriff ein. Südwest nach Nordost. Achtung, Waffen rechts. So, rette den Bastard. Sorry. Rachel! Wo bist du? Rachel! Halt! Warten Sie! موقع صعب، لازم نهرب. لا نقدم. Der Typ ist der Beste, Mann. كنا في وسطيهم. Bro, ich will nicht, Mann. Ich will nicht. قدموا! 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 Da unten ist einfach... Hä? Einfach Bin Laden, Alter. Bruder, und da unten ist einfach so ein scheiß amerikanischer Vorstoßtrupp, ey, also ihr. Und wir kommen hier zu 5 mit scheiß AKs angerannt. Das ist doch ein Witz. Ein erwischt, Bitch. Ich töte euch jetzt einfach. Ist mir egal. Ich töte euch, Mann. Ich töte dich, Alter. Nein, dich natürlich nicht. Ich hab gesehen, du bist Jason. Dich nicht. Keine Angst. Ich töte doch keinen Tony Andi. Tötet jeden dieser Hunde! Außer Tony. Aber ich wäre dir natürlich dankbar, wenn du mich nicht erschießen würdest. Für den Irak! Yeah! That's 3 kills for Jay. Ah, warte. Ja, ich bin auch gerade von unterwegs, Alter. Geil, Bruder. Bist du die Gegner oder bist du bei mir? Ich bin die Gegner, Alter. Wir spielen jetzt eine Runde COD, Mann. An alle, hier ist Dropkick. Funkstille beendet. Kriegen Lagebericht zum Feindkontakt. Over. Bruder, ich fick euch, Alter. Keiner hat eine Chance gegen mich. Ziele sind zur LZ vorgedrungen. Geht es noch schlimmer? Natürlich. Man darf nie fragen, ob es noch schlimmer geht. Es ist immer ein Fehler. Ja, du hast gerade einen getötet schon mal. Oh. Ja, du hast gerade 3 von mir getötet. Ja, aber du hast einen Charakter getötet, Bruder, den man braucht. Ach so, oh, sorry. Das ist der erste Tod. Okay. Aber vielleicht stirbt er ja auch so, das weiß man ja nicht, ne? Maybe. Who knows? Aber ich hätte den Krieg eigentlich verhindern können. Also ja, doch, prinzipiell habe ich ihn getötet. Alles gut. Oh. Es hängt gerade. Ah, okay. Auf den Boden, sonst blase ich dir deine verdammte Birne weg. Das bin nicht ich, den kannst du töten. Guck mal, wie der humpelt. Ich lass den Hurensohn gehen, oder? Nö. Na, scheiß drauf, Mann. Fuck! Spricht denn hier keiner unserer Sprache? Von dir. Er hat doch nichts gemacht, Bruder. Schieß nicht daneben. Das bin ich. Hi! Hi. Na, mein Freund? Na? Wie geht's? Gut, und dir? Natürlich, immer. Ich würde sagen, fertig getötet. Komm. Knuddeln? Ja, wir knuddeln gleich unterm Boden, glaube ich, Alter. Irgendwie, Bro, Erdbeben. Geht ab. Stellen wir uns unter den Türrahmen, schnell. Unmöglich. Aha, keinen geilen Spruch auf Lager diesmal. Rachel! Rachel! Scheiße! Bye, have a great time. Oh. Ich komm mit. Oh, fuck. Wo sind wir da reingefallen, Bro? Ja, ein riesiges Blasmund. Das ist, glaube ich, nicht gut. Hattest du deinen Penis draußen? Ich habe mir beim Reißverschluss hochziehen aus Versehen eingeklemmt. Ach, scheiße. Oh, Nick. Sondheim. Oh, Sind wir nebeneinander? Ich glaube nicht, oder? Ich weiß nicht. Ich glaube, ich bin nicht mehr Salim. Ich bin alleine gerade. Ach so. Ja, ich bin jetzt Nick, wie es aussieht. Ich weiß, ich hab's gesehen. Jason? Ja, ich bin auch allein. Okay, ja gut. Okay. Bis alles nachher. Klar, bis gleich. Ja gut. Jetzt bin ich der, wo einfach Tony seine Frau gefickt hat. Genau. Ah, cool. Okay. Ist das so irgendwas? Oh! Jason! Jason! Bin gleich da! Ich komme! Ich muss Leute stellen, Mann. So. Okay. Scheiß dunkle Höhle, Mann. Ein dunkles Loch. Was haben wir da? Okay. Also dann erstmal. So. Wow! Ah! Fuck! Was ist das gewesen, Mann? Bro! Hui. Was zum Fick? Was? Was ist das? Okay. Alter Bro, was ist das, Mann? Oh fuck, mein Herz, ey. Ah, schon wieder ein Erdbeben, Alter. Bruder! Bist du's, Nick? Bruder, du bist immer zu schnell. Oh, sorry. Alles gut. Wir können ja bestimmt noch ein bisschen rumlaufen jetzt. Was haben wir denn? Ich denke, Mann. Ich habe ein Geheimnis gefunden, den zeige ich dir gleich. In Gottes Namen. Alles klar. Sind wir gelandet. Bruder, ich habe mich zu Tode erschrocken. Ey. Ich nicht. Wir müssen hier raus. Da waren Vieh. Truppe finden und Medivac anfordern. Okay. Hier gibt's kein Waffendepot. Dafür gibt's hier aber jede Menge Iraker. Das sind keine Iraker, glaub mir. Sergeant Kay, reiß dich zusammen. Bruder, aber aber Bruder, du bist mir zu abgelenkt hier. Bruder, da war was. Meinst du, ich verarsch dich nicht, da war wirklich was. Okay. Das war kein Mensch, Alter. Das war kein Iraker. Ich weiß doch, wie Iraker aussehen. Das war kein. Ja, Alter. Guck, oben über uns ist doch so ein Loch. Lass da rausklettern. Mach das nicht, Nick. Nicht jetzt. Du musst dich noch eine Weile zusammenreißen. Aber... Bruder... Erstmal müssen wir hier raus. Bruder, ein bisschen zusammenreißen hier. Nein, Alter, wir müssen hier raus. Warte kurz. Warum kann ich mich nicht bewegen? Hä? Kannst du dich bewegen? Jo. Ich kann nicht laufen. Ist das normal? War nie gut in Geschichte. Ich sehe dich gar nicht. Wo bist du? Ich stehe genau vor dir. Hä? Ich kann dich nicht sehen. Dreh dich nochmal um. Mit W kann ich laufen. Hä? Ich kann nicht laufen. Du guckst gerade genau auf mich eben. Nein, da ist nichts bei mir. Ich hab mal kurz pausiert, Bruder. Ich kann nichts dafür, Bruder. Ey, Bruder, ist es okay, wenn ich kurz eine rauche? Ja, natürlich, machen wir Pause. Okay, dann machen wir eine kleine Pause, dann kannst du deinen ersten Schnitt machen. Ja, Mann.